So, hier ist das versprochene Video von den schönen Franzen-Schabreckln. Ich zeige es euch allen, das hat hier so Franzen und die finde ich total süß. Und zu den Schabracken gibt es auch passende Ohrenkappen. Die Schabracki kostet 52,90 Euro, da gibt es diese tolle Farbe. Und das passende Ohrenkappel kostet 32,90 Euro und ich finde die immer ganz witzig. Aber wir haben noch viel mehr, alles ist voll mit Hafa Polo-Schabracken. Und ich finde, es sind fröhliche Farbe und wir wollen fröhliche Farbe, weil wir brauchen jetzt Frühling. Bis dann, ciao!